Da vorne, Bruder. Ja, ich hab's schon verstanden, Bruder. Also, Bruder, hast du ein bisschen Geld für mich? Bisschen Moneten? Komm schon, du bist so Mechaniker. Ich bin Mechaniker und das heißt eher, dass ich arm bin, weil ich werde nur sehr gering bezahlt pro Stunde. Kritikerchen. Kriegst du ein Auto? Nein. Das ist abgeschlossen, Bruder. Ja, ich merke. Oh, danke schön, Dickerchen. Du merkst schon, dass du auf der falschen Seite eingestiegen bist, oder? Was ist denn das jetzt? Das ist japanisch. Nein, ey, Mann. Ja, erstmal studieren und dann ausprobieren, Bruder. Sind wir hier in England, oder was? Nein, das ist japanisch, hier in Japan. Ja, wo ist denn ein Scheiß, Dicker? Okay. Hast du mich wahr, Dickerchen? Ja, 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 jetzt bringe ich dich um. Komm, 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 komm. Nein, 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 nein. Oh, oh, oh. So läuft das hier aber nicht, ne? Oder willst du lieber ans Wasser? Was? Willst du lieber zum Bier, lass ich es auch? Wohin, Dickerchen? Wo ist das denn? Da kann ich dich ins Wasser werfen Mich ins Wasser? Nee, nee, nee Nein, nein, nein Nein, nein, nein Da hab ich dir gesagt Nein Du bist nicht der Kaju Du bist nicht der Kaju Du bist nicht der Kaju Bruder, ich bin nicht der Kaju Doch, Mann, du bist der Kaju, Dickerchen Ja, du bist der Kaju Doch, Dickerchen So redest du dich um Und du bist nicht der Autos, Bruder Oh, oh Was wär denn eigentlich für dich weiter zu tun? Warum kriegst du mich denn nicht, Dickerchen? Was wird denn jetzt mit mir passieren? Wir können es vergessen gehen Channel switched